Unsere gebuchte Rundreise Island gemütlich in 15 Tagen mit Mietwagen war am Anfang gar nicht so gemütlich. Wir hatten Sturm der Windstärke 12 und Regen, der waagerecht durch die Luft fegte. Nach einer ersten Nacht in Reykjavik ging es weiter Richtung Halbinsel Snæfellsnes. Alle Übernachtungen mit Frühstück waren vorgebucht und in der Regel übernachteten wir zweimal, sodass am Folgetag eine Rundfahrt erfolgen konnte. Der Tag 2 begann wie immer noch mit viel Wind und viel Regen. Unsere Fahrt führte uns in den Nationalpark Þingvellir. Hier spaltet sich die Erde. Im Osten auf der europäischen Kontinentalplatte stehend schauen wir über das Þingvellir-Becken, welches etwa 6 Kilometer breit ist. Angekommen auf dem Parkplatz der Westseite der amerikanischen Kontinentalplatte spazieren wir in das Þingvellir-Becken hinein. Trotz Regen und Sturm, wir sind nicht die einzigsten, die wandern oder spazieren gehen. Vorbei am Öxarfoss geht es bis in das Tiefland. Hier gibt es Spalten, die mit superklarem Wasser gefüllt sind und die gern zum Tauchen genutzt werden. Unter Island befindet sich ein Hotspot in der Erdkruste. Dieser reißt die Insel auseinander wie hier und hat dazu noch zu vielen tausenden kleinen Vulkanen auf der Insel geführt, die auch vielfach aktiv werden können. Auf unserer Weiterfahrt nach der Halbinsel Snæfellsnes erreichten wir Wasserfälle, die direkt aus der Erde kamen. Wie bereits erwähnt, hatten wir seit der Ankunft nicht gerade das beste Wetter. Viel Wind, viel Regen, aber jetzt kam sogar einmal die Sonne durch. Und nun zwischendurch eine erste Warnung bzw. Hinweis. Bargeld wird fast nirgends mehr verwendet. Kreditkarte ist also unbedingt zu empfehlen. Wir hatten nur das Pech, dass eine Kreditkarte und eine EC-Karte nicht überall funktionierten. Aber mit 3 Kreditkarten kamen wir weiter. Nach den Wasserfällen stoppten wir am Krabrock-Krater. Die Wanderung bergan war geprägt von viel Regen und starkem Sturm. Ich konnte die Kamera kaum ruhig halten, um schöne Aufnahmen machen zu können. Abseits der Hauptstraße fuhren wir auf einem unbefestigten Weg direkt in einen Vulkankrater hinein. Einige 100 Meter weiter ging es zu Fuß zu einem Wasserfall. Ein Zählen der Wasserfälle haben wir aufgegeben, es gab zu viele davon. Nur die wichtigsten Wasserfälle erhielten einen Namen. Die Vulkaninsel Island ist eine schöne öde Landschaft mit Hochgebirgscharakter auf Meeresspiegelhöhe. Die vulkanische Tätigkeit hat viele beeindruckende Landschaftsformen hinterlassen. Auf unserem Weg zum Hotel kommen wir am Bjarnarfoss vorbei. Der starke Wind und der Regen tobt hier ungemein stark, sodass der Wasserfall zeitweilig vom Wind verweht wird. Nach einem Tag auf Achse und rund 400 Kilometer haben wir unser Hotel im Ort Anastapi erreicht. In diesem Hotel bleiben wir für 2 Nächte. Zu unserer gebuchten Reise gehörte auch der Besuch der Vatnshellir Cave. Sollten isländische Namen von mir nicht richtig ausgesprochen werden, so möge es man mir verzeihen. Die isländische Sprache ist nicht einfach.
Auf der Westumfahrung der Halbinsel Snæfellsnes erleben wir es immer wieder, wie das Meer bei Windgeschwindigkeiten von 10 bis 12 tobt. Auf der Nordseite der Halbinsel hinter dem Berg Snæfellsjökull reißen manchmal die Wolken auf und kurz danach ist der nächste kräftige Regenschauer schon wieder da. Um an den Wasserfall Svøtufoss zu kommen, hätten wir mindestens eine Stunde laufen müssen. So betrachten wir ihn aus der Ferne. Der Kyrkjufellsfoss ist in Island sehr bekannt, deshalb muss das Parken hier auch bezahlt werden. Eine Kamera erfasst das Nummernschild. An diesem Parkplatz konnte man noch an einem Automaten mit Karte bezahlen. Später gab es Parkplätze, wo das nicht mehr ging. Bezahlen ging dann nur noch über eine installierte App auf dem Handy und diese App mit Standorterfassung zeigt dann sofort den erforderlichen zu bezahlenden Betrag an. Laden konnte man die App sehr schnell, denn das Handynetz in Island ist hervorragend. Unser Ausflug am Kyrkjufellsfoss war wieder einmal sehr feucht und stürmisch. Das ist der Hafen von Stykkishólmur. Ab hier gibt es eine Fährverbindung zur nordwestlichen Halbinsel Vestfjordur von Island. Wir haben den Felsen hinter dem Hafen erklommen und oben am Leuchtturm gibt es für uns eine schöne Rundumsicht. In Stykkishólmur sehen wir die großzügigen Grundstücke für Wohnhäuser. Platz gibt es in Island genug. Das Land ist sehr dünn besiedelt. Es sind weniger als 400.000 Einwohner in ganz Island im Jahr 2023. Von nun an geht es wieder zurück Richtung Hotel. Jetzt noch einmal ein Blick auf den Kyrkjufellsfoss bei weniger Regen. Und auf einmal sind die Wolken zum Großteil weg und die Sonne scheint. Die jetzt scheinende Sonne und der hinter uns liegende Regen ergibt einen fantastischen Regenbogen. So schön ist er selten zu sehen. Wir fahren von der Nordseite der Halbinsel Snæfellsnes auf die Südseite. Auf etwa 200 Meter hat es geschneit. Schneereste begleiten uns bis zum Hotel. Auf der Bergabfahrt sehen wir wieder den Bjarnafoss, jetzt bei wesentlich weniger Wind und keinem Regen. Zurück am Hotel unternehmen wir einen Spaziergang ans Meer.
Auf dem Weg zurück gehen wir an einem Wikinger als Stein vorbei. Und vor unserem Zimmer am Hotel liegt noch Schnee. Am Tag 4 fahren wir von Snæfellsnes in Richtung Nordosten. Der Tag ist wieder lang und es werden mehr als 400 Kilometer. Da es erst ab 8 Uhr Frühstück im Hotel gibt, gehen wir noch einmal an das Meer. Am Aussichtspunkt für die Stone Bridge beobachten wir, wie die stürmischen Wellen gegen das Ufer schlagen. Wir sind die Ersten am Parkplatz und damit zeitig genug, um die Ersten in der Schlucht zu sein, auf die wir hinwandern. Wir genießen die Stille und den Regen. Nach uns kamen viele. Da könnte es eng in der Schlucht werden. Heute sehen wir den Bjarnafoss wesentlich besser. Letztens war er ja vom Wind verweht. Wir sind auf der Straße 56 nordwärts in das Hochland von 200 Meter unterwegs. Am Sevallafoss stoppen wir und genießen die Aussicht auf den Wasserfall und in das vulkanisch geprägte Hochland. Weiter geht es im Norden von Snæfellsnes auf der Straße 54 ostwärts. Die Straße ist unbefestigt. Nun der Blick auf die Halbinsel Helgafell mit der Ortschaft Stykkishólmur. Im Blickpunkt liegt auch ein Schiffswrack. Und immer wieder Wasserfälle, Wasserfälle, Wasserfälle und meistens ohne Namen. Eigentlich wollten wir mit der Straße 586 eine Abkürzung nehmen. Da aber der viele Regen die Flüsse und Bäche hat anschwellen lassen, sind wir nicht in der Lage, mit dem Auto und den miserablen Reifen von nur 2 mm Profiltiefe durch die Flüsse zu fahren. Der Fahrweg ist eine F-Straße und deshalb nur für 4WD-Fahrzeuge erlaubt. Schafe beobachten uns, wie wir die Strecke meistern. Heute haben wir einen Tag erwischt, der uns schönes Wetter bringt. Die Wolkenstimmung ist fantastisch. Im Süden von Island laufen die Wolken auf die Berge auf und bringen Regen, aber nur dort. Ausrichtung der Gebirgszüge und die Windrichtung bringen die schönsten Lehwellenwolken hervor. Unterwegs auf der wichtigsten Ringstraße Nummer 1 kommen wir über einen Pass von 400 Meter. Diese Höhe reicht, um eine der prächtigsten Lehwellenwolke entstehen zu lassen. Kurz vor unserem Hotel stoppen wir am Denkmal für den Schriftsteller Stephansson und schauen in das Tal. Heute am Tag 5 fahren wir vom Hotel in Varmahlíð in das Hochland von Islands Mitte. Wir sind auf der Straße F35 für Allradfahrzeuge auf einer Höhe von 500 Meter angekommen. Die Rundumsicht ist fantastisch, nur die Temperatur von 3 Grad lässt zu wünschen übrig.
Heute, am 5. September, werden bereits die Schafe im Hochland eingesammelt, um sie in das Tiefland zu bringen. Das Thermalfeld Hera Velier bietet Badspaß und heiße Quellen. Die warme Badewanne werden wir heute nicht nutzen. Ausziehen und dort hineingehen mag ja noch gehen, aber das Verlassen und Anziehen bei 2 Grad plus und der steifen Brise ist bestimmt nicht angenehm. Das ist der Blick auf den Vulkan Langjökull mit 1355 Meter Höhe. Wir haben den höchsten Punkt von 800 Meter auf unser Tor erreicht. Es ist die Verwaltungsgrenze zwischen Nord- und Südisland. Auch stehen wir zwischen 2 Vulkanen. Es sind der Hufsjökull mit 1468 Meter im Osten und der Langjökull mit 1355 Meter im Westen. Vom Hochland geht es zurück Richtung Norden an den Atlantik. Nach mehr als 100 Kilometer kommen wir im Ort Sauda-Krökür am Wasser an. Jetzt am frühen Nachmittag gibt es wieder fantastische Lehwellenwolken. Unser nächstes Ziel ist Hofsöss mit seinen Basaltsäulen. Gleich oberhalb der Basaltsäulen befindet sich das Thermalbad von Hofsöss. Wir gehen baden und genießen das zeitlich Unbegrenztsein im Wasser. Die Preise sind okay. Rentner zahlen ungefähr 4 Euro, Erwachsene das Doppelte und kleine Kinder sind frei. Jetzt noch der Tipp fürs Baden. Erlaubt sind Getränke aller Art, die man an und ins Wasser mitnehmen kann. Baden macht durstig. Nur die Preise sind deftig, insbesondere beim Bier. Für heute ist Schluss. Am Tag 6 werden wir 350 Kilometer fahren und tanken sollte man immer dabei rechtzeitig. Der Diesel- und Benzinpreis ist nahezu gleich, etwa 320 isländische Kronen je Liter. Das sind gleich 2,20 Euro. Das gelbe Blinklicht kündigt eine einspurige Brücke an. Einspurige Brücken sind weit verbreitet auf Island. Die geringe Siedlungsdichte ergibt auch einen geringen Verkehr. Deshalb sind einspurige Brücken die Wahl beim Sparen im Staatshaushalt.
18 Grad Wärme haben wir im Ort Siglufjörður. Es fühlt sich fast an wie Sommer, aber es ist der Föhn, der die Temperatur ansteigen lässt. Nach Siglufjörður fahren wir durch zwei riesenlange Tunnel von 4 und 7 Kilometer Länge Richtung Südosten. Über die Orte Ólafsfjörður und Dalvík geht es zur zweitgrößten Stadt Islands nach Akureyri. Wir hatten uns etwas mehr versprochen vom Botanischen Garten in Akureyri. Der Besuch war nur kurz. Anschließend ging es auf eine kleine Stadtrundfahrt. Das Motorschiff Norwegian Star kann über 2000 Passagiere aufnehmen. Deshalb sind momentan in Akureyri und Umgebung viele Leute unterwegs. Von Akureyri ging es weiter Richtung Godafoss. Dazwischen liegt ein Gebirgszug, der überwunden werden will. Dafür gibt es 3 Möglichkeiten: einen Tunnel mit 10 Kilometer Länge und Mautgebühr, eine Straße mit etwas über 30 Kilometer Umweg oder eine Fahrt über den Berg auf einer F-Straße. Erlaubt nur für Allradfahrzeuge mit 23 Kilometer. Diese kleine Wasserdurchfahrt kann nur die Ursache sein, dass nur Allradfahrzeuge fahren dürfen. Gegen 15:30 Uhr erreichen wir den Godafoss. Unterwegs kamen uns viele Busse entgegen. Die Kreuzfahrer sind schon auf der Rückfahrt. Nachdem der Tag 6 trüb und trocken zu Ende ging, beginnt der Tag 7 wieder mit Regen, viel Regen und noch mehr Regen. Gestartet im Norden, nahe der Bucht Asbjörgi, geht es auf der touristisch frisch ausgebauten und neu asphaltierten Straße 862 nach Süden. Unser Ziel ist der Mývatn, auch als Mückensee bekannt. Auf dem Weg dahin sind mehrere touristische Highlights zu entdecken. Zuerst suchten wir die Lava Church auf. Auf dem Weg dahin sehen wir Reste von Vulkanschloten und Lavaverwerfungen. Es ist eine schöne Wanderung im Grün, wenn nur nicht der Regen und die Mücken wären. Aufgrund des vielen Regens und des neblig trüben Wetters beschränken wir uns auf die wichtigsten Ausflugsziele.
Nach einem kurzen Fußweg erreichen wir den Ausblick auf den Retterfoss. Der Aussichtspunkt ist noch eine Baustelle. Vom Parkplatz sind es 1,5 Kilometer bis zum Wasserfall Dettifoss. Wir durchwandern ein riesiges Geröllfeld, das früher bestimmt das Flussbett war. Wir biegen um die Ecke und plötzlich liegt der Dettifoss vor uns. Nachdem wir aus vielen Blickrichtungen den Wasserfall betrachtet haben, führt uns der Rückweg am Sellfoss vorbei. Ohne unsere Regencaps wären wir heute wohl ganz schön nass geworden. Wir sind in der Region Mühwatten angekommen. Nördlich vom Mühwattensee befindet sich das Krafla Vulkangebiet. Es ist ein 100 Kilometer langer Bergrücken, wobei die höchste Erhebung 818 Meter misst. Diese Gegend ist von zahlreichen Vulkankratern und Thermalfeldern durchsetzt. Nachdem wir uns in der Mühwatten-Region umgeschaut haben, geht es zum Thermalbad von Mühwatten. Wir haben einen Voucher fürs Baden ab 16 Uhr. Ohne Voucher liegen die Preise für Erwachsene etwas unter 50 Euro. Für die Blaue Lagune bei Reykjavik sind die Preise etwas deftiger. Spartickets ab 50 Euro, Normalpreise 90 bis 100 Euro, je nach Startzeit, und das teuerste Ticket kostet knapp 500 Euro. Während des Aufenthaltes im Wasser hat der Regen aufgehört und so können wir unsere Rundfahrt um den See und den Weg zum Hotel ungestört antreten. Spät am Abend, als wir im Hotel ankommen, genießen wir noch ein Abendessen. Das kostet uns umgerechnet etwa 50 Euro pro Person.
Nach Übernachtung und Frühstück sind wir früh aufgebrochen. Wir sind die Ersten in der hufeisenförmigen Schlucht Asbjörgi. Diese Schlucht hat in Urzeiten einen Gletscher geschaffen. So viel Grün wie an dieser Stelle haben wir bisher auf Island noch nicht entdecken können. Wir genießen die absolute Stille. Das ist der Blick auf den Eian-Inselfelsen. Er steht mitten allein in der Schlucht von Asbjörgi. Und wieder etwas zu den Preisen. Der Campingplatz hier in der Asbjörgi-Schlucht kostet 50 € pro Nacht mit Strom für ein Wohnmobil. Wir sind in der nördlichsten Ecke von Island. Vom Ort Kópasker bis Raufarhöfen sind alle Straßen unbefestigt. Der Weg ist lang und schön, es sind rund 100 Kilometer. Im Ort Raufarhöfen wollte man einen touristischen Schwerpunkt setzen. Beim Bau von Arctic Hänge ist man auf halbem Weg aber stehen geblieben. Es ist das unvollendete Stonehenge des Nordens. Ein einzelnes Fischerboot kehrt vom Fischfang zurück und was er mitgebracht hat, sieht man hier. Wir verlassen Raufarhöfen und schon ist die Straße wieder unbefestigt. Der östliche Teil der Straße 85 führt uns durch eine interessante Landschaft. Die Straße liegt zwischen zwei Bergrücken. Das Thermalbad Selardalslaug liegt sehr einsam. Leider haben wir noch viele Kilometer vor uns, sodass wir auf das Baden verzichten müssen. Und wieder müssen wir über einen Bergrücken. Aufgrund des geringen Verkehrs hier im Nordosten von Island hat man verzichtet, einen Tunnel durch den Felsen zu schlagen. Die Straße führt über eine Passhöhe von 655 Meter. Der Bergrücken rechts von uns steigt noch auf eine Höhe von 1250 Meter an. Voraus liegt die Bucht von Heradsflö. Über das Tal hinweg schauen wir auf den Berg Dyrfjöll mit etwa 1130 Metern. Etwa knapp die Hälfte der Inselumrundung von Island haben wir geschafft. Die Südseite Islands wird von wesentlich mehr Touristen besucht. Da befinden sich die bekanntesten touristischen Ziele. Und das ist Bestandteil von Teil 2.